السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Masih Maud ﷺ. Der verheißene Messias ﷺ schreibt in seinem Buch Arche Noahs: Gott möchte, dass ihr in eurem Wesen eine Veränderung und eine Revolution hervorruft. Dafür ist ein Tod notwendig, den er sich für euch wünscht. Nachdem wird er euch ein neues Leben gewähren. Ihr sollt miteinander versöhnlich sein und die Sünden des Bruders vergeben, denn derjenige, der nicht versöhnt, wird abgeschnitten werden und er stiftet Unfrieden. Das heißt, der Messias al-Islam sagt, ihr sollt euer Ego verlassen und ihr sollt die Unstimmigkeiten ablegen und ihr sollt, wenn ihr die Wahrheit sagt, sollt ihr trotzdem demütig sein. Ihr sollt nicht egoistisch sein, denn die Tür, durch die ihr gehen müsst, diese Tür ist so fein, dass ein sündhafter Mensch dort nicht hineingehen kann. Der Erhabenste von euch ist derjenige, der die Sünden des Bruders vergibt. Dieses Zitat wird in verschiedenen Reden und Dars an die Mitglieder der Jamaat herangetragen. Und wenn man die Wahrheit sagt und dann eine Demut aufweisen muss, als ob man ein Lügner wäre, das ist eine Sache, die oft zitiert wird von Ahmadis. Und wenn sie mir schreiben, dann schreiben sie mir auch, dass wir auf eine Art und Weise gearbeitet haben, dass wir diesem Vorbild gefolgt sind, aber die andere Partei begeht Unrecht gegen uns. In der letzten Freitagsansprache habe ich über Qasā und über Eheprobleme gesprochen. Der verheißene Messias al-Islam und seine Worte, die er in seine Lehre mit aufgenommen hat, sind Worte, die die Erwartungen des verheißenen Messias al-Islam an seine Anhänger widerspiegeln und den Schmerz, den er in seinem Herzen besaß. Wenn der Mensch in der Arche Noahs liest und unsere Lehre liest, dann ist dies sehr rührend und sehr
eine Sache, die den Menschen sehr rührt. Diese Worte werden uns immer wieder vorgetragen, aber trotzdem gibt es unter uns Menschen, die nicht vergeben und die ausgestreckte Hand der Versöhnung nicht akzeptieren. Wie ich gesagt habe, es gibt Menschen, die sagen, dass wir demütig uns gezeigt haben und bereit sind zu versöhnen, aber die andere Partei immer noch Unrecht begeht. Wenn in der Wahrheit die Gegenpartei so agiert, wie sie das sagen, dann sollte man die Sache bei Gott belassen. Der verheißene Messias ﷺ hat gesagt, er wird abgetrennt werden. Und dann hat er auch gesagt, wie unglückselig ist jeder Mensch, der nicht davon ablässt, von seiner Meinung und nicht einsieht, dass er falsch ist. Diese Menschen sollten sich große Sorgen machen. Auf der einen Seite haben sie das Treueeid an der Hand des verheißenen Messias ﷺ geleistet und gesagt, dass wir nicht Unfrieden stiften werden und nicht egoistisch sein werden. Und auf der anderen Seite sind sie nicht bereit zu versöhnen. Dann ist dies eine Entfernung von dem Treueeid und nicht eine Erfüllung des Treueeids. Der verheißene Messias ﷺ hat gesagt, unsere Jamaat sollte so sein, dass sie nicht bloß Lippenbekenntnissen folgt. Man soll sich nicht bloß von den Lippen her als Ahmadis bezeichnen, sondern die wahre Absicht des Bats erfüllen. Der verheißene Messias ﷺ sagt, man soll in sich eine Änderung hervorrufen. Ihr werdet sonst nur durch Worte Gott nicht zufriedenstellen können. Wenn ihr im Inneren keine Änderung hervorruft, dann gibt es keinen Unterschied zwischen euch und den Fremden. Der verheißene Messias ﷺ hat ganz deutlich gemacht, dass die Absicht des Treueeids erfüllt werden muss, nur dann kann Gott zufriedengestellt werden. Und um Gott zufriedenzustellen, muss man auch die Rechte der Mitmenschen erfüllen und versöhnlich sein. Der verheißene Messias ﷺ hat über sich selbst und über die Geduld und über die Nachsicht und über die Kraft der Nachsicht geschrieben. Der verheißene Messias ﷺ sagt über sich, ich schwöre bei Gott, wenn jemand, der 1000-mal mich als Dajjal und Leugner bezeichnet hat und alles versucht hat, um gegen mich vorzugehen und sich versöhnen möchte, dann denke ich nicht einmal daran und kann nicht daran denken, was er mir vorher gesagt hat und wie er mich behandelt hat. Dann ermahnt der verheißene Messias ﷺ uns und sagt, ich ermahne euch, ihr sollt auf zwei Dinge achten. Einmal, ihr sollt Gott fürchten und zweitens, ihr sollt eure Brüder so lieben und Mitleid mit ihnen empfinden, wie ihr euch selbst liebt. Das, was ihr für euch selbst wünscht und wünscht, dass andere mit euch gut umgehen, so sollt ihr auch mit anderen umgehen. Mit den Brüdern umgehen. Und wenn jemand einen Fehler begangen hat, dann sollte man diesen verzeihen und nicht darauf pochen und beharren und Argwohn im Herzen haben und schöpfen. Wir sollten jederzeit sehen, dass heutzutage, wo überall Unfrieden herrscht, sollten wir, die uns als Mitglieder des verheißenen Messias ﷺ, der Jamaat des verheißenen Messias, als
Menschen, die den Treueeid geschworen haben und denken, dass wir in einem Schloss und in einer Festung sind, der Festung des verheißten Messias al-Islam. Wir sind dankbar, dass Allah uns von dem generellen Unfrieden in der Welt bewahrt hat. Aber nur dann können wir beschützt sein, in der Tat, wenn wir jederzeit das Gefühl besitzen und spüren, dass wir auch bei unseren erlaubten Dingen, wo wir Recht haben, sanftmütig sein müssen und versöhnlich sein müssen. Sonst werden unsere Bekenntnisse nur Lippenbekenntnisse sein und unsere Versprechen werden nur leere Floskeln sein, dass wir, und es wird ein Fragezeichen sein, ob wir etwas davon erlangt haben und uns die Anhängerschaft des verheißten Messias etwas gebracht hat. Bringen tut dies uns nur dann, wenn jede moralische Eigenschaft in uns glänzt. Den Menschen zu dienen, versöhnlich zu sein, das ist eine Eigenschaft, die wir gemäß der Ermahnung des verheißten Messias al-Islam annehmen sollten. Jeder Ahmadi sollte sich darum kümmern. Es gibt einige weitere Zitate des verheißenen Messias al-Islam. In seinen Malfuzat, in seinen Reden, in seinen Schriften hat er darüber oft gesprochen. In einer Überlieferung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam heißt es, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ein kräftiger Ringer ist nicht derjenige, der einen anderen herunterschmeißen kann, sondern derjenige, der seine Wut unterdrücken kann. Das ist die Majestät eines gläubigen Menschen. Er zeigt solche moralischen Werte. Wenn er wütend ist, muss er sich kontrollieren. Ein Ungläubiger kann diesem Gebot nicht folgen. Für ihn ist es sehr verwunderlich. Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu, wir kennen sein Ereignis, als er seinen Feind niederrang und kurz davor war, ihn zu töten, da spuckte der Feind ihn ins Gesicht und er ging weg. Und der Feind sagte, wie haben Sie mich losgelassen? Hazrat Ali sagte, ich kämpfte mit dir, weil du ein Feind des Islams warst und du kämpftest gegen den Islam und deswegen bekämpfte ich dich. Jetzt hast du mich angespuckt. Mein Ego hat sich hineingemischt und ich möchte niemanden töten, nur wegen meinem Ego. Das sind die hohen Werte, die wir sehen in der Geschichte, die uns unsere Besurgs, unsere Heiligen und unsere Vorbilder hinterlassen haben. Ein gläubiger Mensch kann seine Wut unterdrücken und versöhnlich sein, aber ein Ungläubiger kann dies nicht tun. Das ist die Eigenart eines gläubigen Menschen, die der verheißene Messias al-Islam in uns wünscht, damit wir mit jeder Tat die wahre Lehre des Islams manifestieren können. Jene wahre Lehre, die auf Versöhnung und Nachsicht basiert. Einmal sagte der verheißene Messias al-Islam in einer Versammlung und erklärte dieses Hadith. Und er sagte, wir brauchen in unserer Jamaat keine kräftigen Ringer, die voller Kraft sind und die Körperkraft besitzen, sondern wir brauchen solche Männer und solche Menschen, die eine Kraft besitzen, die dazu führt, dass man sich selbst reinigt und verändert, die ihre moralischen Werte verändern und verbessern und hohe Ränge erlangen. Muslim Islam sagt, es ist eine Tatsache, dass nicht jener Mann ein kräftiger Mann ist, der einen Berg versetzen kann,
sondern ein wahrer gläubiger Mensch ist derjenige, der seine moralischen Werte verbessern kann, der sich kontrollieren kann und der seine Werte verbessern und verschönern kann, seine Moral verschönern kann. Ihr sollt wissen, dass ihr alle eure Kraft darin investieren sollt, euch zu verändern und hohe Moral zu besitzen, denn das ist wahre Kraft und wahre Tapferkeit. Das muss also unser Ziel sein. In einer Versammlung sagte der verheißene Messias, ich denke, dass jede Person, die seine schlechten Eigenschaften abwirft und gute Eigenschaften annimmt, die schlechte moralische Werte abwirft und gute moralische Werte annimmt und gute Eigenschaften versucht zu erlangen, in der Tat ist dies das Wunder, das er vollbringen kann. Diese Veränderung der hohen Werte, der Moral, das ist ein Wunder für jeden Menschen. Viele Menschen fragen nach Wundern. Was hat das Bad in euch bewirkt? Das Wunder des Bad sind die guten Werte und Eigenschaften. Beispielsweise, wenn man wütend ist und sehr wütend ist und diese Werte oder diese Eigenschaften ablegt und sanftmütig wird und nachsichtig wird und wenn man geizig war, dann gütig wird und wenn man hart war, dann sanftmütig wird, dann ist dies ein Wunder, nämlich die schlechten Dinge abzulegen und die guten Eigenschaften anzunehmen, die Wut abzulegen und Nachsicht und Sanftmut zu zeigen, Geiz abzulegen und Güte zu zeigen, Argwohn abzulegen und jemandem etwas Gutes zu wünschen. Das ist die Revolution. Das ist das Wunder. Genauso sollt ihr die Selbstliebe ablegen und demütig sein, und diese Demut ist das Wunder. Wer von euch wünscht sich nicht, Wunder zu zeigen? Ich weiß, sagt der verheißene Messias, dass jeder dies wünscht. Das ist das lebendige Wunder, das ihr zeigen könnt, das immer und ewig bleiben wird. Das ist das einzige Wunder, das ewig bleiben kann. Und das ist die Revolution, die ihr in euch hervorrufen müsst. Ihr sollt die schlechten Dinge ablegen und hohe moralische Werte annehmen. Der verheißene Messias sagt, der Mensch soll seine moralischen Eigenschaften verbessern, denn dieses Wunder wird immer weiterleben. Ein gläubiger Mensch sollte ein wundervoller Mensch sein vor Gott und auch vor den Menschen. Das heißt, er soll sowohl die Pflichten Gottes erfüllen, als auch die gegenüber seiner Schöpfung. Der verheißene Messias sagt, es gibt viele Menschen, die weltliche Menschen waren, denen kein Wunder etwas half, aber das Wunder der Moral ihnen half. Große, sündige Menschen, die zwar Zeichen sahen, aber dadurch nichts geschah, aber nur aufgrund der moralischen Werte, die sie sahen, die Wahrheit akzeptierten. Und sie konnten nicht anders, als die Wahrheit zu akzeptieren. Ihr werdet in dem Leben der Menschen dies finden, dass sie das Wunder der Moral durch das Wunder der Moral die Wahrheit akzeptiert haben. Als der verheißene Messias darüber sprach, als der verheißene Messias dabei war, darüber zu sprechen, geschah es, dass dies auch dort vor Ort in Erfüllung ging. 2 Sikhs kamen in die Gesellschaft und fingen an, Beleidigungen zu sagen und schlechte Dinge zu sagen, Schimpfwörter zu sagen in seiner Moschee, in der Moschee des verheißenen Messias. Der verheißene Messias Islam hörte ruhig zu. Alle waren verwundert,
wie der verheißene Messias der Islam ein beispielloses Niveau an moralischen Eigenschaften gezeigt hat. Das war seine Moschee, seine Gesellschaft, aber niemandem war erlaubt, sie zu stoppen, und sie sprachen Schimpfwörter, wie sie nur konnten. Und später nahm die Polizei sie fest. Das war die hohe Moral, die der verheißene Messias der Islam zeigte seinen Mitgliedern, seinen Anhängern. Der verheißene Messias der Islam spricht darüber, dass der Wurm der Eigenliebe aus dem Menschen herausgehen muss. Sonst spürt man nicht die Liebe Gottes. Der verheißene Messias sagt, man kann nur durch die Segnungen Gottes die Krankheit der Eigenliebe und der Selbstsucht überwinden. Das sind sehr feine Würmer, die am meisten Menschen schaden. Diejenigen, die aufgrund ihrer egoistischen Triebe Allahs Grenzen überschreiten und auch die Pflichten gegenüber den Menschen nicht beachten, sie sind nicht ungebildet, und ihr werdet sehen, dass viele von ihnen gebildet sind und viele von ihnen gelten als Fakire und als heilige Menschen, aber trotzdem haben sie diese Krankheiten. Nicht nur die ungebildeten Menschen, dass sie Allahs Pflichten und die Pflichten der Menschen nicht erfüllen, oder wenn die Zeit kommt, dass sie dann die Rechte der Menschen die Rechte der Menschen nicht einhalten, sondern der verheißene Messias sagt, es gibt viele gebildete Menschen und solche, die das Wissen über den Glauben besitzen und als Sufis gelten und Besurgs gelten in der Welt. Auch sie haben solche Krankheiten. Wenn die Zeit kommt, dann vergessen sie alles und vergessen Gott und vergessen die Pflichten gegenüber den Menschen und die hohen moralischen Werte. Der verheißene Messias sagt, man soll sich vor diesen Götzen fernhalten, und sie zu erkennen ist wichtig. Das sind die Götzen, durch die Heuchelei entstehen, und ein Bruder missachtet die Rechte des anderen Bruders, und dadurch entstehen tausende Krankheiten. Der verheißene Messias der Islam sagt, man vertraut den weltlichen Mitteln so sehr, als ob Gott nicht vorhanden wäre oder als ob Gott nicht mehr amtieren würde. Die meisten Menschen haben dies nicht verstanden. Und wenn man ihnen sagt und darauf aufmerksam macht, sagen sie, sind wir nicht etwa Muslime? Sagen wir nicht das Glaubensbekenntnis auf? Wie bedauernswert. Sie denken, dass es ausreicht, das Glaubensbekenntnis aufzusagen. Den wahren Zweck und die Bedeutung von Tawhid, von der Einheit Gottes, haben sie nicht verstanden. Sie denken, es reicht aus, La ilaha illallah zu sagen. Der verheißene Messias al-Islam sagt, ich sage voller Wahrheit, wenn jemand die Bedeutung des Glaubensbekenntnisses kennt und dem folgt, dann kann er große Fortschritte machen und großartige Kräfte Gottes beobachten. Ihr sollt wissen, dass ich, der an diesem Rang stehe, nicht wie ein normaler und gewöhnlicher Redner hier stehe, der irgendein Märchen erzählt, sondern ich bin gekommen, um ein Zeugnis Gottes abzulegen. Ich habe die Botschaft, die Gott mir gegeben hat, euch überbracht. Ich kümmere mich nicht darum, ob jemand hört oder nicht hört, ob jemand dem folgt oder nicht folgt. Ihr selber werdet diese Frage beantworten müssen. Ich muss meine Pflicht erfüllen. Ich weiß, dass es viele Menschen in meiner Jamaat gibt, die auch das Glaubensbekenntnis bezeugen und die Einheit Gottes bezeugen, aber sie glauben trotzdem nicht. Derjenige, der das Recht des Bruders nicht erfüllt oder andere Untreue begeht und nicht diese schlechten Dinge ablegt, ich glaube nicht, es ist nicht meine Überzeugung, dass er an die Einheit Gottes glaubt.
wenn man an die Einheit Gottes glaubt, dann muss man auch ein Mensch sein, der die Rechte der Brüder einhält und der Menschen einhält. Derjenige, der untreu ist und die Rechte der Menschen nicht einhält, er glaubt nicht an La ilaha illallah. Wenn man an La ilaha illallah glaubt, dann kann es nicht sein, dass man die Rechte der Mitmenschen verletzt. Denn der verheißene Messias sagt, das ist eine solche Segnung, wenn man diese erlangt hat, La ilaha illallah, dann kann man sich auf wundervolle Art und Weise ändern und revolutionieren. Argwohn, Neid und Selbstsucht, das bleibt nicht mehr übrig und man kommt Gott näher. Und diese Änderung erfährt man dann und kann nur dann ein Mensch sein, der Gottes Einheit bezeugt, wenn diese Götzen und Heucheleien und Untreue abgelegt werden, wenn man ein wahrer Gottesdiener und Bezeuger der Gotteseinheit werden möchte, dann muss man Hochmut ablegen, dann muss man Selbstsucht ablegen, dann muss man auch Künstlichkeit ablegen, dann muss man auch Argwohn ablegen. Wenn jemand kommt und um Verzeihung bittet, dann soll man ihm verzeihen. Man soll nicht Argwohn sehen und Feindschaften hegen und auch Neid und Geiz ablegen, Heuchelei ablegen, Untreue ablegen. All das muss man ablegen. Dann, sagte Verheißene Messias al-Islam, kann man ein wahrer Bezeuger der Gotteseinheit werden und verstehen, was La ilaha illallah bedeutet. Der Verheißene Messias al-Islam sagt, wenn diese Götzen vorhanden sind, wie kann man dann La ilaha illallah sagen? Denn sonst kann man nicht auf Gott vertrauen. Es bringt nichts, mit dem Mund zu sagen, ich glaube, dass Gott der Einzige ist und keiner anbetungswürdig ist außer ihn. Dann bringt dies nichts. Wenn etwas gegen die eigene Person passiert, dann wird der Mensch wütend und vergisst, dass er La ilaha illallah gesagt hat. Man kann nur mit der Segnung Gottes diese Krankheit der Selbstsucht überwinden. Und Allahs Segnung kann man nur erlangen, wenn man an den Gott als einen Gott glaubt. Es bringt nichts, La ilaha illallah mit zu sagen, wenn man die Gotteseinheit bezeugen will. Dann muss man Gott als den Herrn aller Kräfte akzeptieren und den Meister akzeptieren. Und wenn man weiß, dass Gott alle Kräfte besitzt und wahrlich anbetungswürdig ist, dann kann man durch weltliche Dinge niemals die Rechte des anderen Menschen verletzen. Diejenigen, die Feindschaften nicht ablegen, diejenigen, die ihre Brüder schlecht behandeln, sie können nicht die Bezeuger der Gotteseinheit sein. Das ist die Zusammenfassung dessen, was der verheißene Messias gesagt hat. Wenn wir diesen Punkt verstehen, dann wären wir solche Menschen, die immer Versöhnung streben und die Rechte der anderen einhalten. Jeder von uns sollte diese Thematik versuchen zu verstehen, sich selbst zu überprüfen. Sonst ist das ein Grund großer Sorge für uns. Wir sagen mit dem Mund, bezeugen die Gotteseinheit, aber mit unseren Taten tun wir dies nicht und negieren das. Der verheißene Messias al-Islam hat in seinem Buch Die Philosophie der Lehren des Islams gesagt, er hat über das Ablegen des Übels einige Bedingungen genannt. Es gibt verschiedene Wege, wie man dies tut. Man soll anderen Menschen kein Leid zufügen.
und immer versöhnlich sein. Das ist auch ein Weg, um das Übel abzulegen, ein solches Leben zu führen, dass man kein Unrecht begeht, dass man niemandem etwas antut, sondern jegliches Übel ablegt und versöhnlich wird, dass man die Liebe stärkt, die Brüderlichkeit stärkt. Das ist wichtig. Weiterhin sagt der verheißene Messias al-Islam dazu: Versöhnlichkeit ist eine große Eigenschaft und sehr wichtig für die Menschheit. Und ein Kind besitzt eine natürliche Kraft dafür, weswegen diese Eigenschaft entsteht, nämlich die Liebe. Es ist richtig und klar, dass der Mensch, wenn er keine Vernunft besitzt, dass er dann das Thema der Versöhnung nicht verstehen kann. Der Mensch diese Eigenschaft entsteht in der Natur der Kinder, zu versöhnen. Da wird der Grundstein gelegt dafür. Kinder vergessen, was passiert ist und versöhnen sich immer. Das ist eine Eigenschaft von Kindern. Wenn der Mensch kann dies nur verstehen, wenn er Vernunft besitzt. Wenn er keine Vernunft besitzt, dann kann er das Thema der Versöhnung nicht verstehen. Genauso kann er das Thema des Krieges verstehen, wann er Krieg führen muss, wann es wichtig wird, Krieg zu führen. Der verheißene Messias al-Islam sagt, das ist die Grundlage, die in der Kindheit gesät wird, aber durch Hochmut kann dies nicht erlangt werden. Eine wahre moralische Eigenschaft kann dies dann werden, wenn man Versöhnung dann gemäß der Vernunft dann begeht, wenn der Bedarf dafür da ist, wenn das besser ist. Eine hohe moralische Eigenschaft kann dadurch nur dann entstehen, nicht nur durch die kindliche Versöhnung, sondern wenn man Vernunft besitzt und weiß und alles kennt und dann trotzdem versöhnt, dann trotzdem versöhnlich ist. Oder wenn zwischen den Völkern Kriege entstehen zwischen den Ländern, dann treffen sie Entscheidungen, aber sie sollen nicht die Vernunft und die Gerechtigkeit ablegen, sondern gemäß dem Zustand, gemäß den Bedingungen dies tun. Auch die Versöhnung muss gemäß den Umständen sein und da passieren, wo es notwendig ist, wo es wichtig ist. Der Mensch soll die Versöhnung davor hüten, die Versöhnung dann anzuwenden, wenn sie nicht gefragt ist. Allah lehrt darin, Waslihu zata bainikum. Ihr sollt untereinander Versöhnung ausüben. Wassulhu khair. Versöhnung ist besser. Wenn sie sich für die Versöhnung demütig niederknien, dann sollt ihr auch demütig sein. Wenn sie sich für die Versöhnung verbeugen, sollt ihr euch auch für die Versöhnung verbeugen. Wenn die Gegenpartei dies tut, dann sollt ihr dies auch tun. Dann sagt Allah, die Diener des Gnadenreichen sind diejenigen, die auf der Erde mit Demut wandeln. Dann sagt Allah, وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. Und wenn sie
vor etwas Eitlem vorübergehen, dann gehen sie mit Würde vorüber. Dann hat der Verheißene Messias ein anderes Vers zitiert: Idfa billati hi ahsan, fa iza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Ihr sollt euch wehren mit einer Sache, die besser ist, die gut ist. Dann wird ein solcher Mensch, zwischen dem Feindschaft besteht, wenn ihr dies tut, dann wird er zu einem Freund werden. Ihr sollt also versöhnen. In der Versöhnung liegt alles Gute. Wenn sie sich versöhnen wollen, dann sollt ihr euch auch versöhnen. Die Menschen Gottes sind demütig und wandeln mit Demut auf die Erde. Und wenn sie etwas Absurdes und Eitles hören und Streit hören, dann gehen sie vorüber wie würdevolle Menschen. Wenn sie etwas hören, was zu Krieg und Unfrieden führen kann, dann schützen sie sich davor und würdevoll gehen sie da vorüber und streiten sich nicht für Kleinigkeiten, solange, wenn ein großer Schmerz ihnen zugefügt wird, dann reagieren sie, aber nicht davor. Versöhnung bedeutet, dass man Kleinigkeiten gar nicht anprangern soll und diese vergeben soll. In Arabisch wird Larv eine solche Tat genannt, beispielsweise wenn ein Mensch etwas vorsätzlich jemanden beschimpft oder mit der Absicht, wenn jemand mit dem Mund etwas sagt, falsche Sachen sagt und die Absicht hat, ihm Schaden zuzufügen, das ist absurd. Man soll sich vor diesen Dingen fernhalten, das bedeutet Versöhnung. Wenn jemand auch versucht, euch kleinen Schaden zuzufügen, dann sollt ihr ihm vergeben und nachsichtig sein. Und ihr sollt würdevoll handeln. Der verheißene Messias al-Islam sagt, weiterhin sagt Gott, wenn jemand hinterlistig euch etwas sagt, dann sollt ihr ehrlich sein, dann wird auch der Feind zu einem Freund. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, um diese Jamaat vorzubereiten, muss die Zunge, müssen die Augen, müssen die Hände und die Ohren und alle Organe gottesfürchtig sein und Gottesfurcht an den Tag legen und hohe moralische Werte an den Tag legen, und man soll nicht voller Zorn und Wut sein. Der verheißene Messias al-Islam sagt, ich habe gesehen, dass in der Jamaat die Wut sehr stark vorhanden ist. Bei Kleinigkeiten entwickeln sie Argwohn und streiten sich. Solche Menschen haben mit der Jamaat nichts gemeinsam. Und ich weiß nicht, wenn jemanden beschimpft und der andere nicht antwortet, ist es doch besser. Warum antwortet er? Als allererstes kommen die moralischen Eigenschaften. Zu Beginn muss man geduldig sein. Und das beste Rezept ist, dafür, sagt der verheißene Messias al-Islam, wenn jemand euch beleidigt, dann sollt ihr für ihn schmerzvoll beten, dass Allah ihn reformiert. Und im Herzen sollt ihr keinen Argwohn schöpfen. Ihr sollt keinen Argwohn hegen. Gott hat genauso Gesetze, wie die Welt Gesetze hat. Und wenn die Welt ihre Gesetze nicht aufgibt, wie kann dann Gott seine Gesetze aufgeben? Das Gesetz ist, dass ihr eine Änderung in euch hervorrufen müsst. Solange ihr das nicht tut, könnt ihr nicht vor ihm als würdevoll gelten. Gott mag nicht,
dass ihr Sanftmut und Versöhnung ablegt und wilde Tiere werdet. Wenn ihr euch verbessert, dann werdet ihr ganz schnell zu Gott gelangen. Unser Ziel, wenn wir der Jamaat des Verheißenen Messias beigetreten sind, lautet, dass wir Gott zufriedenstellen wollen und die wahre Gotteseinheit in unseren Herzen etablieren müssen. Dann, wie der Verheißene Messias Islam gesagt hat, muss man auch diese moralischen Werte zeigen, die mit den Pflichten gegenüber den Menschen zusammenhängen, die damit zusammenhängen, dass man die Rechte der anderen erfüllt. Einmal sagte der Verheißene Messias Islam, wenn ihr euch mir angeschlossen habt und euch vorgebt, dass ihr meiner Armee gehört, dann sollt ihr hohe moralische Werte zeigen. Und dann sollt ihr den Zustand des Unfriedens ändern. Der Verheißene Messias Islam sagte zu denen, die ihm angehören, dass sie ihre Herzen reinigen sollen und ihre Barmherzigkeit erweitern sollen und dass sie Versöhnung und Sanftmut auf der Erde verbreiten sollen, denn dadurch wird ihr Glauben verbreitet werden, dadurch wird der Islam verbreitet werden. Also steht auf und zeigt Reue und lasst euren Herrn zufrieden sein aufgrund eurer Taten. Dann hat der Verheißene Messias seine Jamaat angewiesen, Groll und Argwohn aus den Herzen zu schaffen und gesagt, ich möchte meiner Jamaat, die mich als Verheißenen Messias akzeptiert, vor allem erklären, dass sie sich vor solchen schmutzigen Gewohnheiten entfernen sollen. Gott hat mich als verheißenen Messias geschickt und als Ebenbild Jesu, Sohn der Maria. Deswegen sage ich, ihr sollt euch vor dem Übel beschützen und ihr sollt mit den Menschen barmherzig sein. Ihr sollt eure Herzen reinigen von Argwohn und Groll. Dann werdet ihr wie Engel werden. Wie schmutzig ist jener Glaube, in dem es keine Barmherzigkeit und kein Mitleid gegenüber Menschen gibt. Und wie schmutzig und unrein ist jener Weg, der voller Dornen des Egos ist. Wenn ihr euch mir angeschlossen habt, dann sollt ihr wissen, was will der Glaube von euch? Will er, dass ihr jederzeit Leuten Leid zufügen müsst? Nein, dies ist nicht der Sinn. Der Glaube möchte euch ein Leben geben, welches zu Gott führt. Dieses Leben kann man nur dann bekommen, wenn man Gottes Eigenschaften in sich aufkeimen lässt. Ihr sollt bei Gott mit jedem barmherzig sein. Ihr werdet dies nicht tun können, ohne hohe Werte zu zeigen, hohe Moral zu zeigen. Dann wird Allah euch im Himmel auch Barmherzigkeit erweisen. Ich zeige euch einen Weg. Dadurch wird euer Licht immer vor allen anderen Lichtern scheinen. Ihr sollt alle niederen Argwohn und Groll beiseite legen und in Gott aufgehen und mit ihm im Reinen sein. Das ist der Weg, wodurch Wunder gezeigt werden und Gebete erhört werden und Engel herabsteigen. Das kann man aber nicht in einem Tag machen. Ihr sollt Fortschritte machen und ihr sollt Fortschritte machen. Ihr sollt lernen von jenem Menschen, der die Kleider wäscht, indem er erst in heißes Wasser die Kleidung badet und dann am nächsten Tag, nachdem er auf heißen Steinen die Kleidung heiß gemacht hat und dann mit Wasser gereinigt hat, dann geht der Schmutz weg. Durch das Feuer, durch die Hitze und durch das Wasser und durch die Schläge, die der
Wäscher diesen Kleidern verteilt, indem er sie wäscht und indem er sie auf die Felsen schlägt. Heutzutage gibt es Waschmaschinen und diese schleudern die Kleidung, das kann man damit vergleichen. Das ist das Beispiel, was der Vers Messias gebracht hat. So lange, bis die Kleider weiß werden und rein werden. Genauso muss das Ego gesäubert werden. Und eure Erlösung ist mit dieser Reinigung verbunden. Allah sagt, Qad aflaha man zakkaha. Derjenige findet Erlösung, der sich reinigt. Man soll sein Ego reinigen, so wie man Kleider reinigt, wie das eben gesagt wurde. Möge Allah uns die Kraft geben, dass wir den Lehren des verheißenen Messias folgen und mit den Menschen Barmherzigkeit zeigen und ihnen erweisen, dass wir sanftmütig sind, dass wir die wahre Bedeutung von der Einheit Gottes verstehen und in der Gesellschaft Liebe und Brüderlichkeit verbreiten. Mögen niemals weltliche Wünsche vor unseren Augen sein, sondern mögen wir immer das Wohlgefallen Gottes suchen. Möge das unsere Priorität sein. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.